In Gewitter getränkte Hälse. Du wolltest mir sämtliche Schuhe anmaßen, mir Bilder an den Leib drängen, an mir selbst, den Rundungen, kindlich, wahrhaftig herunterprasseln. Du wolltest mich zum Erdkind machen, zum Zeichen der Schande und des Schweigens. Ich hab dir so nicht gefallen. Da musste Ach geschliffen werden, an mir. Hast mir abenteuerliche und kannibalistische Dämonen aufgebunden, die ich überall mit hinschleppe und ertragen muss. Du machst mich nicht zum Opfer. Das Verbiegen, das an mir stattgefunden hat, hat das ja gezeigt und hervorgerufen. Mich machst du nicht zur Kröte. Der Trick war, dass ich das selbst tat ab einem gewissen Punkt. Der Schandfleck bist du. Das ist ein Merkmal deiner Schatten, die du nicht im Griff hattest, nie anerkennen konntest. Du musst alles foltern. So bist du. So nehmen die Leiden nie ein Ende. Somit wirst du ansteckend. Du hast versucht, mich vollends zu überschatten. Hast es nie geschafft, denn ich tue genau das Gegenteil und lebe noch.